Worgen, also, wart emal. Meister Worgen. Dem wollt ich doch noch Bericht erstatten. Ja, wart emal, bin ich jetzt? Okay, Worgen, ja? Wie schaut denn aus? Was kannst du berichten? Was treibt Hem? Ein paar Feldräuber haben dein Experiment aufgefressen. Was? Der Junge ist dümmer, als die Stadtwache erlaubt. Die Kosten prügel ich mit meinem Riemen wieder aus ihm raus. Beruhig dich. Ich habe die Feldräuber beseitigt und ihre Lebern mitgebracht. Hem meinte, damit sei dir vielleicht geholfen. Wie? Vielleicht ist er doch nicht so dumm. Zeig her. Die Lebern muss ich sofort untersuchen. Mir sofort etwas beibringen, das musst du. Oh ja, natürlich. Pass auf, ich habe jetzt keine Zeit, aber hier ist ein kostbares Rezept. Du kannst doch lesen, oder? Ja, das Rezept tut's auch. Her damit. Ja, pass auf, jetzt krieg ich ein Rezept. Der bescheuert. Gold brauch ich. Sturger Apfelessig. Die Fähigkeit, im Dunkeln zu sehen. Ja gut. Zum Kochen hab ich kä Zeit. Auf jeden Fall hab ich den Passierschein gekriegt. Das heißt, wir können jetzt zum Silbersee. Ich mein, da sind wir fertig, gell? Hertha? Warum nicht Hertha? Schnauze, egal. Geh jetzt. Zum Silbersee. Da geht aber da hinten. Können wir da hinten, oder wie? Warte mal, mein neuer Bogen. Hey. Er haut zumindest eine. Jawohl. So, da hätten wir wieder mal Kräuter. Hey, so mal. Geht aber rund. So, Octars Farm, die brauchen wir nimmer, gell? Da haben wir schon abkassiert. Du, warte mal, da hinten. Da tät nämlich noch ein Weg hingehen. Da ist das. Da gibt's ein bisschen was zum Abkassieren. Und wenn's gerade Erfahrungspunkte sind. Wer? Ach so. Hey. Ja, mir sagen einen Kopfschuss, hä? Aber hau genau. So, wie schaut denn aus? Geht da noch weiter hinten? Schon, oder? Scheiße. Eigentlich wollt ich zum Silbersee. Und da wart noch a zwoater Weg schön. Scheiße, da is zu. Dann probieren wir halt den anderen Weg. Aber ich glaub, da geht's auch nicht weiter. Hallo Freunde. So, da geht noch munter weiter. Mit den Hubschrauber. Und da hätten wir noch eine weitere Höhle. Ob wir reinkommen, ist die andere Frage. Gut, überzeugt. Das heißt, auf zum Silbersee. Okay, gut einmal. Hier kommt nur durch, wer einen Passierschein hat. Ja, Mann, immer hab ihn. Halt! Der Weg ins Bluttal ist gesperrt. Ich habe einen Passierschein zur Silberseeburg. Hier. Das Siegel des Barons. Sehr wohl, Herr. Du darfst passieren, Herr. Zum Silbersee, wohin? Dort die Falltür? Der bescheuert. Es ist vorbei. Lass uns gehen. Was ist mit den Toten, Herr? Wir kommen zurück. Mit Männern und Schaufeln. Mora, jetzt gehörst du mir. Okay, Leute, ich schätz mal, jetzt kriegen wir's bald mit Orks zum tun. Neue Quest, der Ehre zu viel. Und da muss ich jetzt. Ein Brief für Giltor. Ach so, das ist der Kastellan. Hey, is do schee. Märchenwald. Freunde, ich bin's. Kassierer. Der fix. Ja, ich seh schon. Da kriegen wir allerhand geboten. Märchenwald. Aber wenn du mich fragst, sind die Kämpfe fast ein bissel zu einfach, gell? Eine große Herausforderung war noch nicht. So, wie schaut da aus? Ein Dorf. Mehr oder weniger. Das Guildtor, der Kastellan. Hey, da schau her, der Guildtor. Mit seine zwei Schnecken. Wer bist du? Kommst du von der Schlacht? Nein, aus Tuag. Ich suche Giltor, den Kastellan der Silberseeburg. Du hast ihn gefunden. Ich bin Giltor. Der Baron von Stewark hat mir einen Brief für dich gegeben. Neuigkeiten aus Stewark? Endlich. Hier, jetzt, wo ich dir den Brief gegeben habe, kannst du mir vielleicht einen Gefallen tun. Tut mir leid, Fremder. Was immer es auch sein mag, es muss warten. Warten? Mein Anliegen ist aber dringend. Das glaub ich gern, aber seit die Schlacht vorüber ist, habe ich alle Hände voll zu tun. Wir müssen die Toten begraben und uns um die Verwundeten kümmern. Kann ich euch irgendwie helfen? Jede helfende Hand ist willkommen. Ich muss zurück zur Burg und Doran streift immer noch über das Schlachtfeld. Doran? Der Bannerträger meines Herrn. Er weigert sich, in die Sicherheit der Burg zurückzukehren. Bringe ihn heim. Dann werde ich deinem Anliegen Gehör schenken. Ich kümmere mich um Doran. Danach reden wir weiter. Wo ist das Schlachtfeld? Im Nordosten von hier. Beim Eingang zur Schlucht von Sornjara. Folge einfach der Handelsstraße. Und eure Burg? Wo finde ich die? Sie liegt im Süden von hier. Folge einfach der Straße, die Richtung Südosten führt. Okay, Leute, das war auf jeden Fall der Giltor, der ist schwer beschäftigt mit seinen Tussen. Meister Baldrian, was wollt ihr? Sieh an, ein neues Gesicht. Wer bist du? Baldrian. Hab hier mal im Holzfällerlager gearbeitet. Damit ist jetzt aber Schluss. Verdammter Krieg. Was macht ihr hier? Wir suchen nach Verwundeten und begraben die Toten. Nun, die, die wir finden können. Ich dachte, die Schlacht war im Norden des Tals. War sie auch. Wir sind auf dem Rückweg und leihen uns ein wenig Proviant von der Waldläufergilde. Was ist mit den Waldläufern? Die sind tot. Oder geflohen. Großmeister Kraglan lungert hier noch irgendwo rum. Hat sich vor der Schlacht gedrückt, die feige Sau. Was kannst du mir über die Gegend hier erzählen? Im Norden ist das Schlachtfeld. Die Burg liegt im Süden. Und mein altes Lager ist nicht weit nördlich von hier. Die Goblins, die in den Höhlen hausen, machen uns im Moment arg zu schaffen. Jenseits der Burg im Süden leben Orks. Die waren mal harmlos, aber jetzt spielen sie verrückt. Was ist mit den Goblins los? Die Biester waren früher nur frech. Seit dem Krieg sind sie geradezu gefährlich. Die im Süden klauen alles, was nicht festgenagelt ist. Und die im Norden fressen alles, was ihnen unter die Finger kommt. Auch Menschen. Was ist mit den Orks? Früher waren sie zahm wie die Karnickel. Aber letztens haben sie die Burg angegriffen. Warst du auf dem Schlachtfeld? Nur am äußersten Rand. Selbst da ist der Boden verkohlt. Was ist mit dem Rest des Schlachtfelds? Weiß ich nicht. Ein Erdrutsch hat den Pass zugeschüttet und die halbe Armee unter sich begraben. Giltor wollte das Geröll beseitigen, aber da ist dieser gewaltige Schädel. Was für ein Schädel? Eine gewaltige Steinfratze. Hässlich wie ein Hundearsch. Ich könnte schwören, das Ding hat mich die ganze Zeit beobachtet. Und hinter ihm hat's geschabt und geschmatzt und geklappert. Aber niemand hat auf unsere Rufe geantwortet. Ja gut, der Baldrian und seine Geistergeschichten.